Auf dein Glück, meine Dame. Und auf deins, mein Herr. Und mögest du nie den Tag unserer Hochzeit bereuen. Du auch nicht. Jetzt aber genug ihn. Keine Trinksprüche mehr. Es macht mir fast Angst, dass ich so glücklich bin. Gefällt dir mein Kleid? Sehr. Ich hatte es aufgehoben für unseren ersten Abend. Es ist mein allerbestes. Es hat mehr gekostet als mein Hochzeitskleid. Ah, du kannst ruhig pfeifen. Mein armer Vater, jetzt ist er mich ja los. Du wirst in Zukunft meine Kleider zahlen müssen. Ian, du siehst ja mein Kleid gar nicht an. Du schaust aus dem Fenster. Kommen Sie selbst. Glaubst du, dass sie abends im Paradies die Pforte auftun und etwas von seinem Glanz hinauslassen, damit er in unser Tal fällt? Solches Licht ist überirdisch. Gefällt der Glanz, Julak? Es gehört dir. Und sein Herr? Und sein Herr. Liebst du mich? Törichte Frage. Wieso? Das hättest du mich vor dem Essen fragen sollen. Mit leerem Magen kann man sowas viel besser sagen. Ach, das muss der Grund sein, warum Verliebte so wenig essen. Besuchst doch ihn, bitte. Schwer. So viel verschiedene Gefühle nennen die Leute Liebe, Freundschaft, Wohlgefallen und sogar die Lust. Und so bleibt uns kein Wort, um das zu nennen, was nur ein paar ganz besonderen Menschen zuteil wird. Das, was niemals aufhört. Und das, was du für mich fühlst, wird niemals aufhören. Niemals. Es reicht zurück in eine Vergangenheit, an die wir uns nicht mehr erinnern können, und vorwärts in eine unbekannte Zukunft. Und wenn wir gestorben sind, dann werden wir wiederkommen und uns von Neuem lieben. Ja, aber wir werden nicht sterben. Und wir kommen auch nicht als Gespenster wieder. Wir werden als lebendige, unsterbliche Geschöpfe zurückkehren. Oh, das hört sich lieblich an, aber ich fühle mich dabei etwas unbehaglich in die Länge gezerrt. So als wenn die Vergangenheit mich an den Zehen zöge und die Zukunft am Kopf. In der Mitte bin ich ganz dünn. Hier, sogar nach dem vielen Essen. Mein Kleid ist prachtvoll. Oh. Seid ihr nur fertig? Nicht ganz, Engel. Ihr esst und trinkt ja wie die Drescher. Kein Festliches mehr über. Der ganze Wein. Alles hin, bis auf die Neige. Noch nicht ganz. Mein erster Abend zu Hause, Englisch. Du musst schon verzeihen, wenn es etwas länger dauert. Meint ihr, ich will alle Nacht aufbleiben, bis dass es dem Herrn recht ist und er lässt sich zu Bett bringen? Halt den Mund, Angus. Ich habe jetzt eine Frau und ich werde mich zu angemessener Zeit zu Bett begeben, und zwar künftig ohne deinen Beistand. Komm. Angus, du bist soeben der lieblichsten und allerreizendsten Dame von ganz Schottland vorgestellt worden. Und du hast ihr noch nicht einmal gesagt, wie reizend du sie findest. Also, gefalle ich dir, Angus? Ja. Schon. Angus, das war ein unzulängliches Lob. Du musst die Frauen verstehen lernen. Es genügt nicht, dass man ihnen nur einmal sagt, wie reizend man sie findet. Man muss ihnen das immer wiederholen. Ja. Wenn sie ihre Pflicht tun, musst du ihre aufopfernde Tugend preisen. Wenn sie sie nicht tun, ihre reizende Flatterhaftigkeit. Wenn sie passabel aussehen, hast du ihre unvergleichliche Schönheit zu preisen. Und wenn sie hässlich wie die Sünde sind, gelte dein Lob ihrer Intelligenz. Ui, ui. Also, gefall ich dir, Angus? Ja, schon. Es hat keinen Zweck. Man muss ihn erst bestechen, aber du gefällst ihm. Wenn er sonst einen Fremden sieht, spuckt er immer aus. Aber als er dich gesehen hat, hat er nicht gespuckt. Jetzt fällt es mir überhaupt erst auf, dass ich zum ersten Mal in meinem Leben Angus nicht spucken gesehen habe. Das ist ein ungeheures Kompliment für dich, Judith. Ah, der Sonnenstrahl glänzt immer noch auf der Schwelle. Ist irgendwas los, Angus? Angus! Ihr musstet ja die ganze Zeit im Tiefland rumturteln mit eurem Weibchen. Also was gibt's, Angus? Ist im Tal was nicht in Ordnung? Ja, tut sich was im Tal. Nicht allerlei. Und in den anderen Tälern auch. Im ganzen Hochland. Einen Auflauf hat's gegeben. Und überall sind sie gekommen mit Schildern und Schwertern und Dolchen, die sie ausgegraben haben von, weiß nicht wo.
Jeder Clan steht bereit. Ja, sie waren hinter euch her, Damen von Achnabar und MacLeay von Glen Isle und die anderen. Aber ich habe melden müssen. Ihr wärt unterwegs mit einer Frau. Alles, was ihr braucht, ist schon gepackt. Angus. Ja? Ist der Prinz gelandet? Ist Charles Edward in Schottland? Warum zum Teufel hast du das nicht früher gesagt? Ihr hattet ja mit der Frau zu schaffen. Jude, es ist soweit. Du willst für Charles Edward in den Krieg ziehen? Aber natürlich, Judith! Warum konnte er nicht bleiben, wo er war? Warum musste er zurückkommen und Schottland zugrunde richten? Hat es das erste Mal noch nicht genügt? Aber Judith! Und du bist glücklich, glücklich! Bald wirst du das auch sein, Nein. Judith. Einmal vor langer Zeit hast du gesagt, du würdest die Welt dafür geben, ein Mann zu sein und für Charles Edward zu kämpfen. Ach, ihr wahnwitzigen Idealisten! Gerade so gut kann man sich einen Strick um den Hals legen, wie einen Idealisten heiraten. Ach, es ist der erste Abend in unserem Haus. Der erste Abend allein mit dir. Kann man da von mir verlangen, tapfer zu sein? Ich hoffte es. Auf den König. Den König über Meer. Den König über Meer. Als ich ein Kind war, hatte das einen wunderbaren Klang für mich. Ich dachte, über dem Meer sei das Märchenland. Das Land, wo die Träume Wirklichkeit werden. Habt ihr nun genug kaputt geschmissen? Ja, räum ab, Angus. Judith, entschuldige die Art, wie er sich ausdrückt. Aber ja, Angus und ich sind Freunde, nicht wahr, Angus? Spaß dann gehabt, dass ihr hergekommen seid. Ich danke dir, Engel. Sieh mal an. Eine derartige Liebeserklärung von Angus. Judith, du hast ihn erobert. Danke, Angus. Hast du ein neues Lied geschrieben? Ja, ein Lied für dich und mich. Ein Lied in Moll. Ihr wär's lieb, wenn ihr mit dem Lied warten tätet, bis dass ich draußen bin. Mach ich, Angus. Der Herr hat mir schon gesagt, dass du dir aus Musik nichts machst. Den Dudelsack höre ich gern. Mit den alten Röchen da. Als ich den das erste Mal gehört habe, ist mir übel geworden, dass ich spucken musste. Angus, jetzt hast du mich willkommen geheißen. Willst du nicht noch ein bisschen weitergehen und uns Glück wünschen? Ich kann euch kein Glück wünschen. Heute Morgen überm Feuer, da habe ich was gesehen. Das war ein Dolch mit Blut dran. Hat er das zweite Gesicht? Nicht, dass ich wüsste. Kümmere dich nicht um ihn, Judith. Spiel mir dein Lied, mein Schatz. Das ist Rammen von Achnabar und seine Leute. Du brauchst nicht an die Tür zu gehen, Angus, der Herr ist selbst gegangen. Wisst ihr, wer das war? Herr Rammen von Achnabar. Ja, hab's gemerkt. Ich schätze, er bringt was Neues. Was Neues? Der Prinz. In der einen Hand den Krieg, in der anderen die Zerstörung. Freust du dich? Ja. Der Prinz ist gelandet. Ist gelandet? Ja, am 25. Juli bei Borodail in Arisak. Wie wundervoll. Judith, du bist einzigartig. Werden die Clans sich erheben? Wie ein Mann. Wir marschieren heute Nacht. Angus, alter Schurke. Wo sind meine Sachen? Gepackt. Dann hol sie mir her. Steh nicht da wie eine Eule. Geh und sage, Jock, er soll den MacTavish satteln. Ist. Dann zieh ab. Ja. Oh, Judith. Arme Judith. Was soll ich dir sagen?
Ich weiß alles, was du sagen möchtest, Ina. Also sei still. Sag nichts, das macht uns beiden nur Kummer. Du gehst am besten zu deinem Vater zurück. Nein? Aber warum nicht? Judy, du musst. Du kannst doch nicht allein hier bleiben. Ich kann und ich werde. Ich habe eben geheiratet. Und zwar in der Absicht, mein Leben selber in die Hand zu nehmen. Und ich gehe nicht mehr nach Hause zurück, um mir sagen zu lassen, was ich tun soll. Aber Judith. Solange ich lebe, werde ich Glenn Sulik nie mehr verlassen, außer mit dir. Ich werde natürlich sehr bald wieder zurück sein. Es wird alles nicht lange dauern. Bis Weihnachten bin ich wieder zu Hause. Das sagen die Männer immer. Oh, wer wird sich denn um deine Sachen kümmern? Aber das ist doch ganz unwichtig, Judith. Man muss doch irgendetwas sagen zum Abschied. Nimm deine Arme vor, sonst muss ich weinen. Bravo. Ja. Du lachst. Ja. Ich wusste, ich kann mich auf dich verlassen. Judith, ich habe ein Geschenk für dich. Ich wollte es dir gestern schon geben. Wie lieb von dir, mein Herr. Du sollst deine Lieder hineinschreiben. Judith Margaretas Buch. Hier gegeben. Am 25. August 1745 von ihrem Mann Ian MacDonald. Geliebteste Judith, in dieses Buch sollst du all deine artigen Lieder schreiben, dass ihrer keines verloren geht. Wenn ich wiederkehre, wirst du an deiner Harfe sitzen und sie für mich singen.